Also, da haben wir doch da unsere Aufgabe mal fulfillen. Und zwar haben wir doch da mal wollen die Arbeiter retten. Oh, legt, Hilfe. Karte, please. Wo diese? Da. Oh, das war aber jetzt Vielen einfach Dank. gewesen, Ich durch, werde dem ne? Aufseher sagen, was ihr für mich getan habt. Ja, schon gut. Nur nicht überbeissen. Ist da hinten noch einer? Ich komme! Ich bin gleich da! Und Herrgott, der andere. Also ich will doch mal können rumfuchteln, dann ist die Leute das Zeug wieder Ich gerettet. dachte, ich würde So. dort unten sterben. Berg den Segensstein. Where to go? Ah, hier. Oh, was? Müssen wir jetzt da rauf? Jetzt müssen wir da rauf, wo jeder kann ja nicht klettern, ist ja nicht Aloy. Da rauf? Nein, gut. Ah, also das Rämpli für hoch zu laufen. Und dann? Nehmen. Nehmen. Hehe. Sprecht mit Erzkanoniker Tarvus. Die Tarwurst. Tarwurst. Tar. Dingsbums. So. Karte. Karte, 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 Karte. Ah, da. Da mal ruhig, da, Kätzi, komm. Wir haben Zeug zu erledigen. Komm, Kätzi, wir haben Zeug zu erledigen. Also. Ah, da gehen wir gleich drüber. Ah, das haben sie auch keiner gesagt vorher. Hure frech. Auf sich in die falsche Richtung? Nein, kann nicht. Perfekt. Sehr nice. So. Das ist schrecklich da. Die Ausdauer verbraucht, aber das ist auch gleich. Hopp, hopp, hopp. Ui, Achtung, Wand. Oh, was? Where is this? Oh. Nein, was ist? Ziel setzen ist genau R3 so. Ja, dass wir nicht so viel spielen, ich würde verschiedene spielen, das wäre das kein Problem. So. Da hoch geht's. Dann gehen wir doch da hoch. Gut. Hoppla hopp. Was war das für ein schwarzer Fleck gewesen? Das ist jetzt nicht abwertend gemeint, he? Nicht etwa auf blöde Gedanken kommen. Gar nicht etwa. Reise Viehweg. Ja. Ja, komm, erzähl, was hast du zu melden? Der Fremdländer kehrt zurück. Richtig. Soweit ich weiß, gab es Ärger auf der Baustelle. Doch ihr konntet einige der Arbeiter retten. Ja, mit Fuchteln. Fürst Vivec zieht stets den geradesten Pfeil aus dem Köcher. Gepriesen sei das Tribunal. Habt ihr den Segenstein mitgebracht? Nein, mal, natürlich Stellt nicht. euch darüber. In Abwesenheit von Kanoniker Levule werdet ihr die dritte Ecke unseres Ritualdreiecks bilden. Wulle, Wulle. Sobald ihr bereit seid, platziert ihr den Segenstein und wir beginnen mit dem Ritual. Verstanden? Keine Ahnung, was der mir erzählt, hat nicht aufgepasst. Ah, da. Teil und Donner. Hört die Worte des Kriegerpoeten und offenbart die Quelle von Fürst Viveks Not. Ein Aschenbecher. Uhrwerkmagier? Ja, aber schon. Daedrischer Kultist? Hoppla, jetzt ist es kaputt. Was hast du gemacht? Jetzt hast du es kaputt gemacht. Wieso? Etwas hat das Ritual gestört, mein Fürst. Doch wir haben etwas erfahren. Entschuldigt mich, während ich das mit unseren bisherigen Erkenntnissen vergleiche. Angesichts der kryptischen Warnungen des Ahnengeists und des unerwarteten Ergebnisses des Hellsichtrituals fürchte ich, dass mehr in Bewegung ist, als ich es mir vorgestellt hatte. Die größten Geheimnisse lösen wir durch reinen Zufall, vermute ich. Das sollte ich aufschreiben. Ob ihr erfahren, was ihr euch erhofft habt? Wir lernen aus jeder Tat, die wir tun. Ob Fehlschlag oder Erfolg. Jedes Ergebnis lehrt uns etwas. Zumindest im größeren Zusammenhang. Um präziser zu sein, nein, nicht so viel, wie ich es mir erhofft hatte. Ja, schade. Schade. Bilder, die andeuten, wo man nachforschen kann und welche Rätsel es zu lösen gilt. Lasst mich euch ein Geheimnis verraten, Fremdländer. Es geht um einen lebenden Gott und Energie, die dahinschwindet wie das Tageslicht, wenn sich die Abenddämmerung über das Land ausbreitet. Ich komme nicht Gut nach. zu und sagt kein Wort. Meine göttliche Energie verlässt mich. Ob nun durch eine Krankheit oder ein tiefsitzendes Übel, weiß ich nicht. Ihr müsst durch das Land reisen und in meinem Namen Antworten suchen. Doch zunächst heißt es Dankbarkeit vor dem Dienst, wie ich es selbst geschrieben habe. Also, vielen Dank. Cool. Das Ritual hat meine schlimmsten Befürchtungen bestätigt. Göttliche Energie strömt aus mir heraus, ohne dass ich den Grund dafür kenne. Ich spüre, wie die Macht, mit der ich meinen Segenstein erfüllt hatte, mir entrissen wurde, sobald ihr sie dem Ritual hinzugefügt habt. Ich konnte es nicht aufhalten. Um meine eigenen Worte als Kriegerpoet zu zitieren: Es gibt kein Schloss, das ein entschlossener Dieb nicht öffnen könnte. Folgt der Spur der verschwundenen Energie und versucht herauszufinden, vor welchem Feind Llevules Ahnin uns gewarnt hat. Etwas raubt mir die Energie. Sucht Erzkanoniker Taurus in seinem Arbeitszimmer auf und fragt ihn, ob er etwas Nützliches beim Ritual erfahren konnte. Falls nicht, haben seine vorherigen Forschungen zumindest neue Bereiche aufgezeigt, in denen sich Ermittlungen anbieten. Geht, wohin er euch schickt, und findet möglichst viel heraus. Meine göttliche Energie wird mit jedem Augenblick schwächer. Doch das Ritual hat bestätigt, dass mein Leiden nicht natürlichen Ursprungs ist. Ich bedauere, dass ich euch nicht das volle Wesen dieser üblen Umstände enthüllen konnte, bis eure Vertrauenswürdigkeit bewiesen worden war. Oh, ist nicht so schlimm. Ja, nun, Erzkanoniker Taurus war schon immer vorsichtig, was Ideen und Ideologien angeht, die nicht vom Tribunal stammen. Und in letzter Zeit. Ja, jetzt ist gut, jetzt längt's. So. Wo ist er jetzt da? Der Erzkanoniker. Warte, jetzt muss ich schnell auf die schauen. Jetzt hör mal auf knurren hier. Gib nichts knurren jetzt. Das ist der Knurren, weißt du. So weit ist. Haupthand. So, also da ist viel besser. Ja, das ist natürlich gerade ausrüsten. Natürlich klar, gell? So. Und dann er. Auf da. Nein, nichts machen, das ist nicht auf. Das ist noch etwas bekommen eigentlich. Kopf. Zum Glück haben wir einen Kopf. Sehr schön. Nein. No. Nicht Zero. Raus. Raus. Oh, scheint hier durch zu gehen. Oh, das ist das Kämmerli von ihm. Was ist denn das? Wo kommt er denn? Oh, mal auf da, das Zeug. Hey, Scherzkanoniker. Ihr solltet wirklich mit dem Erzkanoniker sprechen. Ja, ist gut, sorry, falscher. Hier ist er. Ich habe das Ritual unzählige Male durchgeführt und bisher ist es noch nie in die Hose gegangen. Wenn ich herausfinde, dass ihr die Hellsicht sabotiert habt. Nein. Ich sollte mein Scheitern nicht Ja, an euch das auslassen. ist wirklich nicht. Das geht Es ist nicht euer Fehler, dass die Dinge schwierig schwierig sind. sind. Ja, schön. Woher wisst ihr von? Fürst Vivec hat es euch gesagt? Natürlich hat er das. Das ist sein Recht, Es ist so schätze ich. voraussehbar, was die sagen. Doch Oh, ihr steht müsst er dort? schwören, dass ihr es Oh. geheim haltet. In den Straßen würde Panik ausbrechen, wenn die Leute glauben würden, dass ein Teil des Tribunals außer Gefecht ist. Das stimmt. Ich bin bei rein an die Schreibstube gebundenen Unterfangen wesentlich besser als bei der Arbeit im Feld. Und das Ritual war kein vollkommener Fehlschlag. Es hat drei Orte aus meinen früheren Studien noch einmal bestätigt. Balmora, Aldrun und Barilsars Turm. Ihr müsst jeden dieser Orte untersuchen. Ich habe mit allen hier in Vivec verfügbaren Mitteln so gut nachgeforscht, wie ich nur konnte. Um mehr zu erfahren, brauche ich einen Agenten, der jeden Ort persönlich in Augenschein nehmen kann. Fürst Vivec glaubt, ihr seid der Beste für diese Aufgabe. Hoffentlich hat er recht. Ich glaube, der Magier, den wir beim Ritual Interessant. gesehen haben, war Barilsar. Er arbeitet von einem uralten Velociturm aus. Seine Experimente geben eine Energie ab, die der von Vivecs Leiden ähnelt. Ganz deckungsgleich sind sie allerdings nicht. Findet heraus, was er über die Übertragung von göttlicher Energie weiß. Das Haus Redoran kontrolliert das Dorf und die Minen in der Nähe. Aber das Haus Hlalu hat ebenfalls Interesse an der Region. Gerüchte über einen Kult in der Gegend machen mir am meisten Sorgen. Ich glaube, wir haben während des Rituals einen Kultisten gesehen. Stellt diskrete Nachforschungen an und findet heraus, was ihr könnt. Stande. Ich habe keine Ahnung. Deshalb schicken wir euch. Ich schlage vor, ihr fangt im Gasthaus an. Dort kommen nicht nur die Humpen auf den Tisch, sondern auch so manches Geheimnis. Die Hupen. Die Die Humpen. Minenarbeiter könnten auch etwas wissen. Und ich habe gehört, dass das Haus Redoran irgendeine Bekanntmachung ausgegeben hat. Wilde Aschländer, wie jene, die ich in der Vision gesehen habe, nutzen dieses Gebiet als Stammestreffpunkt. Diese nomadischen Ketzer bestreiten die Göttlichkeit des Tribunals und haben nichts für Vivec übrig. Doch wie sie an dieser Sache beteiligt sein könnten, ist mir schleierhaft. Seht nach, was ihr aufdecken könnt. New. Das haben wir schon gesehen. Gibt es sonst Ich noch habe etwas? Spuren von Vivecs Energie an diese Orte zurückverfolgt und das Ritual hat die Verbindung bestätigt, ehe es fehlschlug. Sprecht aber bloß mit niemandem über Fürst Vivecs Leiden. Wir wollen nicht, dass eine Panik ausbricht. Falls sich hier etwas ändert, Melde ich mich bei euch. Okay, ja, das ist gut. Das machst du das. Jetzt gehen wir mal güchseln. Gehen wir hier wieder raus. So, komm. Hopp, hopp. Zack, zack. Wo ist der da? Lange nach unserem Triumph über die Dwemer wünschte sich das Volk ein Denkmal für die Helden des Krieges zu richten. Vivec dankte ihnen, sagte jedoch, es wäre besser, dem gesamten Volk ein Monument zu widmen, den großen und kleinen Leuten, die im Krieg gelitten haben und durch ihn gestorben sind. Okay. Keine Ahnung, was das jetzt soll. Egal. Oh. Ein Schalter. Komm, mal weg. Für. Ein Schalter. Was? Abenteurer gesucht. Bekommen einen Hilferuf. Ja, jetzt musst du es nicht, oder? Jetzt wollte ich das lesen da. Aufgrund der Menge an Hilfsgesuchen unserer treuen Bürger wurde ein System der Weitervermittlung zwischen jenen geschaffen, die Hilfe benötigen, und jenen, die Hilfe anbieten. Ja, sehr schön. Unel Darano in der Halle der Gerechtigkeit hat hierzu genauere Informationen. Okay. So, jetzt göttliche Suche. Untersucht Paris Turm. Wo ist diese? Schnell gucken auf Karta. Wo ist diese? Nicht. Nix. Aktive Quest setzen. Nein, was? Hm? Ja, wo ist das andere da? Nein, das habe ich nachher nicht wollen. Ja, es ist drin. Mal dann da. Hey. So. Nein, wo ist das her? Wo ist der? Wo ist die aktive Quest? Quest. Da am Ort. Ja, nicht runterfallen, das ist nicht gut. Total verloren. Hier rüber geht wieder zurück. Das ist schlecht. Das ist. Also, Ihr seht der weit rote gereist Schnurre. aus, mein Freund. Seid ihr zufällig nach Sadrit Mora unterwegs? Ich kann dafür sorgen, dass es sich für euch lohnt. Eine günstige Ist das- Gelegenheit. Das dachte ich zumindest, bis ich die Weitfürst Zorn erregte, weil ich ihm nicht pünktlich die Spezialpilze liefern konnte. Ich habe die Lieferung verloren. Nun bin ich in der Shrooms. Zweckmühle. Ich habe die Pilze inzwischen, aber ich habe Angst, dass mich für verdampft, weil ich zu spät mit der Lieferung dran bin. Die verspätete Auslieferung ist nicht eure Schuld. Daher sollte für euch auch eigentlich nichts tun. Er wird Ja, euch so. ganz sicher nichts tun, wollte ich sagen. Ja, Das okay. garantiere ich euch. Außerdem Natürlich. lasse ich euch auch noch die Zahlung behalten, die ihr mir schuldet. Ich würde dieser Situation derzeit lieber völlig aus dem Weg gehen. Ihr rettet mir hier das Leben, mein Freund. Ich wage es nicht, den Befehl zu missachten. Aber ich möchte auch keinem ungehaltenen Telvanni begegnen. Als jemand, der mir so viel aushilft, dürft ihr mir so viele Fragen stellen, wie ihr nur wollt. Ja, nochmal nicht zu viel. Sadrit Mora ist oben an der Ostküste. Ihr könntet also laufen. Doch das würde ich euch nicht empfehlen. Sprecht mit Cinder, unserer örtlichen Navigatorin. Sie kann euch bei ihrer nächsten Fahrt dorthin segeln. So wäre ich dahin gereist, wenn ich meinen Liefertermin nicht verpasst hätte. Die Telvanni nehme ich sind auch nicht Unlust, so das wie soll. ihr und ich, mein Freund. Sie sind mächtig und geraten leicht in Wut. Und sie haben keine Hemmungen, jenen weh zu tun, die sie verärgert haben. Keine Ahnung. Wenn ein Telvanni-Magier es auf sie abgesehen hat, kann ich nur davon ausgehen, dass sie magische Eigenschaften haben. Ihr werdet mich nicht dabei erwischen, wie ich sie in einen meiner Eintöpfe tue. So viel steht verdammt nochmal fest. Okay. Ja, ist gut. Genug gehört. Jetzt. Ich habe immer einfach Mühe mit dem huren System, aber es sind die Punkte, die da wieder angemacht. Die laufen doch genau drauf zu. Eigentlich. Aber hier geht's nicht runter. Oh, wollt ihr mich verarschen? Da, wo bin ich denn da? Ja. Opferdelli, jetzt muss ich hier nochmal rein. Nein. Das ist falsch. Oh, Wegfindung, wo bleibst du? Da. Kann ich hier jumpen? Weißt du was? YOLO! Ja, kommt du nicht so. Ja, da können wir mit dem auch noch schnurren. Es gibt heute ein eine Schnurri-Folge, däucht mich. Noch ein Abenteurer auf der Suche nach Arbeit. Wirklich? Ja. Tja, dafür wurde sie auch ausgehängt. Ja, was? Es ist ganz simpel. Die Bürger sagen uns, was sie brauchen, und wir richten es dann ein, dass der Auftrag erledigt wird. Ihr werdet euch mit dem Kunden treffen können, bevor ihr mit der Aufgabe beginnt. Der Kunde hat auch eure Belohnung. Nicht wir. Okay. Belero Omoril und ihr Bruder Trailan werden sich um eure Aufträge kümmern. Schaut häufiger mal bei ihnen vorbei, um nachzuhorchen, ob sie etwas für euch haben. Sie werden euch wissen lassen, was ihr tun sollt und wer die Anfrage gestellt hat. Das hoffe ich doch. Immerhin seid ihr zu uns gekommen. Trailan Das und bin ich. Belero sind gleich den Gang runter. Sie sollten ein paar Anfragen für euch haben. Sprecht mit einem von beiden, um zu beginnen. Okay, aber das ist jetzt nicht gerade das, was ich will. Weil ich will jetzt lieber. Und ist die gerade da? Ah, okay. Aufgrund der derzeitigen Ereignisse braucht der Tempel zusätzliche Ressourcen. Die Anfragen, um die ich mich kümmere, stammen von Bürgern, deren Interessen mit den Zielen des Tempels zusammenfallen. Ihr werdet mit diesen Personen zusammenarbeiten, um Wardenfell zu einem besseren Ort zu machen. Seid ihr interessiert? Natürlich bin Diese ich das. Angelegenheit geht mir nah, Fremdländer. Also hört gut zu. Ich habe unlängst einige Fortschritte bei dem Aschländerstamm der Zainab gemacht. Sie sind zugänglicher als die meisten anderen Vertreter ihrer Art, weswegen ich versuche, ihnen Hilfe zu schicken, so oft es nur geht. Und da kommt ihr ins Spiel. Ihr müsst für mich in den Ruinen von Nechulev Dwemer-Bauteile und Werkzeuge sammeln. Zainab durchforsteten die Ruinen früher nach Dingen, mit denen sich Handel treiben ließ. Doch dann wurden sie von anderen Aschländern vertrieben. Dredase Lara kann euch mehr erzählen. Bringt ihm die Gegenstände, sobald ihr fertig seid. Ich werde mich nach mal aufmachen. Ja, mach ich doch. So, jetzt, das gibt eine richtige Talkrunde heute. Eine Talkrunde. Das muss ich mit der auch noch schnurren. Was? Was? Die Bürger reichen ihre Anfragen ein, ich sage euch, was ich weiß, und ihr kümmert euch darum. Die Person mit dem Ärgernis ist meist mehr als bereit dazu, euch darüber ein Ohr abzukauen. Je mehr ihr zu Hilfe überzeugen könnt, umso besser. Die Goldküstenhandelskompanie braucht Hilfe, um ein paar Waren aus einem Schiffswrack zu bergen. Klingt simpel, aber natürlich ist die Lage nicht ganz so einfach. Da ist irgend so eine Nereide im Spiel. Sie tauchen von Zeit zu Zeit auf und bringen Schiffe vom Kurs ab. Aha. Sonderbar, ich weiß. Sie hat mehrere Seeleute mit einem magisch verzauberten Gesang in ihren Bann geschlagen. Und nun kann sich niemand mehr dem Wrack nähern. Valga Selatus kann euch mehr erzählen. Sie hat den Auftrag ausgehängt und ist derzeit in Vivek. Schaut mal bei ihr vorbei und seht, was ihr tun könnt. Was mache ich? So. Laberrunde heute. Laberrunde. Super. So, ich würde jetzt gerne irgendetwas kämpfen oder so. Aber das scheinbar geht jetzt auf die nächste Folge. Und dann würde ich doch gerade sagen, lassen wir doch das hier auch gerade. Das war doch das einfach gut für die Folge. Schön zusammen. Bis ein anderes Mal. Ade. Tschüss.